Traumhaft Zauber Zauberhaft Mädchen Mädchenhaft Mädchenhaft Strafe Knabe Knabenhaft Knabenhaft Psychose Fieber Fieberhaft Anstalt Trieb Grauenzellen Vergastzellen Samenzellen Nasszellentrakte Sesshaftanstalten Gewissenhäftlinge Wohnhaft Vollzug Einzelhaft Zweifelhaft Massenhaft Gründe Mangelhaft Verschonung Vorteilhaft Befehl Tätig Tätig werden Tätlich werden Um nicht entlassen zu werden Werktäter werden In die Berufung gehen In die Berufung gehen Abführen In die Nasszelle Abführen In die Fernsprechzelle Abführen Hinter Elbschloss und Riegel Ab für Mittel Ab für Tee Tätigkeiten Tätigkeiten Im Haushalt Werden mit Wohnhaft bestraft Handgreiflichkeiten Im Handwerk Mit Meisterhaft Bestraft Darm-Tätlichkeit Wird bestraft Mit Ekelhaft Tätlichkeiten Im Felde Werden mit Heldenhaft Bestraft Tätigkeiten Auf dem Feld Mit Dauerhaft Und Krisenhaft Der Grund Ist Boden genug Niemand bleibt Ungeschoren Im Zivilisationsprozess Das Bauchfell Geschoren Das Rippenfell Das Zwerchfell Geschoren Das Trommelfell Endlich Rasiert Man sich selbst Das Schamhaar Das Achselhaar Den Bart Vom Kopf Die Glocke Muss Geschlagen werden Das Herz Hat Schläge verdient Im Im deutschen Strafraum Wo jeder Tropfen Ein Schlag Ist Jeder Tau Tropfen Ein Niederschlag Muss die Stunde geschlagen werden Wie die Sahne Wie der Rhythmus Regelmäßig Geschlagen werden Geschlagen werden Immer wieder Diszipliniert Sprache Muss Sein Das seh ich ein Gib mir die Autoschlüssel Ich sperre mich ein Hinter Zündschloss und Riegel Sitzen Muss ich So oder so In Diezienketten Imbissketten Nahrungsketten und Disketten Auf dem Transport Im Geschlossenen Wagen Zwischen Triebhaft Und Gewissenhaft Anstalt Träume Ich Gelegentlich Von einem Offenen Wort Aber Ein Cabriolet Wer Kann sich das leisten In Diesem Klima Niederschläge Fördern Wachstum Und Disziplin Niederschläge Niederschlag Auf Schlag Sonst wächst kein Gras mehr Im Deutschen Strafraum Wächst Weiter Nichts Gedanken Flucht Gedanken Flucht Gedanken Gedanken Flüchtig Der Rechtsweg Ist Ausgeschlossen Die Atemwege Verschnupft Der Harnweg Ist Offen Infekt Aber Offen Verpiss Dich Wenn du Kannst Wenn du liquide bist Nimm den Harnweg Ins Freie Die Kanalisation Ist Unbewacht Die Kanalisation Ist Unbewacht Verpiss Verpiss Dich Auf dem Harnweg Wenn du Kannst Harnweg He Was